Kimmt der Knecht zu einem Bauernhof, gell? Dann geht er zum Bauern hin und sagt: „Du Bauer, wie schaut's aus? Kannst du einen Knecht brauchen?“ Und sagt der Bauer: „Ja, Knecht kannt ich schon brauchen. Was verlangst denn du im Monat?“ „Ja, 500 Gulden.“ „Was?“, sagt der Bauer. „Er sagt mir, spinnst du? 500 Gulden? Sag ich, wie kommst du denn auf so eine Summe?“ „Ja“, sagt der Knecht, „ich bin ja kein normaler Knecht, ich bin ein besonnener Knecht.“ „Aha. Und was war an dir dann so besonders, dass du 500 Gulden wert warst?“ „Ja“, sagt der Knecht, „ich kann mit Tiere reden.“ Sagt der Bauer: „Pff, das kann ja jeder behaupten, gell? Das muss man schon beweisen.“ Sagt der Knecht: „Gut, gehen wir auf die Weide raus, dann zeig ich's dir.“ So, stehen die zwei auf der Weide draußen, gell? Und dann, ja, wie es halt so auf der Weide so ist, irgendwann kommt einmal so eine Kuh daher. Und dann macht die Kuh, macht Muh, gell? Und dann sagt der Bauer: „Ja, und? Was hat's gesagt?“ „Ja“, sagt der Knecht, „die Kuh hat gesagt, du hast an der linken Hand, hast du seit 3 Monaten ungefähr eine Warzen und es tut dir weh beim Melken. Und seitdem gibt's weniger Milch.“ Bauer schaut nach. Sagst du, eine Warzen an der Hand hat er seit 3 Monaten und seitdem gibt's weniger Milch. „Ja, gut, also die kannst jetzt gesehen haben, also das gelangt mir noch nicht als Beweis, gell?“ „Ja, von mir aus. Schauen wir weiter, gell?“ Und dann kommen sie beim Pferdl vorbei, gell? Und das Pferdl macht: „Huiha, pff.“ Ja. Sagt der Bauer: „Und, was hat's gesagt?“ „Ja“, sagt der Knecht, „du hast vor ungefähr einem halben Jahr, vor 6 Monaten hast du ein neuer Sattel gekauft und da ist unten ein Dullen drin. Und das tut dir weh beim Reiten. Und seitdem gibt's weniger Gas.“ Bauer schaut nach. Pfeilgrad, ein Dullen da unten drin. Und seit 6 Monaten gibt's kein Gas mehr. Das gibt's ja nicht, gell? Auf einmal läuft die Ziege vorbei, gell? Dann schreit der Bauer: „Und du hältst das Maul! Erstens stimmt das nicht und zweitens war ich besoffen.“ Gell? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.